Mein Name ist Anke Rühmann. Ich bin Professorin für angewandte Mathematik hier am Hausdorff Center für Mathematik in Bonn. Ich bin hier, da ich in diesem Jahr den Leibniz-Preis verliehen bekommen habe. Ich habe das natürlich nicht erwartet. Ich bin an dem Tag mit dem Fahrrad ins Büro gefahren, kam gerade zur Tür rein und es kam der Anruf von der DFG, den ich noch völlig verschwitzt und völlig außer Atem entgegengenommen habe und dann natürlich total baff und total sprachlos erstmal war. Das ist natürlich 'ne unglaubliche Auszeichnung und eine unglaubliche Chance für meine Forschung, die Forschung weiter vertiefen und gleichzeitig weiter verbreitern zu können mit 'nem ganz tollen Team an Forschern hier an der Uni Bonn, aber auch mit internationalen Kolleginnen und Kollegen in der Forschung, die mich interessiert, diese weiter auszubauen. Das sind vor allem 2 große Themenfelder. Das sind einmal die sogenannten inversen Probleme. Da geht es darum, aus indirekten, nicht-invasiven Messungen Rückschlüsse auf ein System zu ziehen. Also ein klassisches Beispiel wäre zum Beispiel die Röntgentomographie, wo man Informationen über zum Beispiel die Knochen in einer Hand gewinnen möchte, ohne die Hand natürlich aufzuschneiden. Und so macht man das indirekt. Und aus diesen indirekten Informationen möchten wir dann Rückschlüsse auf, in diesem Fall die Knochen in der Hand, gewinnen. Und das ist das eine große Themenfeld. Das andere große Themenfeld sind sogenannte Mikrostrukturen in gewissen Materialien, Formgedächtnismaterialien. Das sind Materialien, wie der Name schon sagt, die ein Gedächtnis haben, die sich an ihre Gestalt erinnern können und deswegen aus ingenieurwissenschaftlicher Sicht sehr interessant sind, in der Raumfahrt, in der Luftfahrt von Bedeutung sind, aber die mathematisch auch extrem spannend sind, weil sehr viele, sehr reichhaltige Strukturen vorhanden sind und wir die natürlich genauer untersuchen möchten. Und der Leibniz-Preis ist eine herausragende Chance, das mit einem ganz fantastischen Team zusammen hier in Bonn, und Bonn ist natürlich schon exzellent, weiter verfolgen zu können. Also Teamwork ist, ich glaube, in fast jeder Forschung von zentraler Bedeutung, auch gerade in der Mathematik, was man vielleicht mit so Vorurteilen zur Mathematik gar nicht als erstes glaubt. Aber die meisten mathematischen Resultate sind Resultate von einem größeren Team. Und im Prinzip gilt das auch für alle unsere Forschung, die wir hier betreiben. Und das ist ein Team aus internationalen Kollegen, aus Kolleginnen und Kollegen hier, aus meiner wirklich tollen Forschungsgruppe hier in Bonn und auch mit Studierenden hier. Und die Chance ist natürlich, dass wir ganz viele unterschiedliche Blickwinkel, unterschiedliche Perspektiven haben, die zu einer Fragestellung, die uns alle interessiert, hinzukommen, diese Fragestellung aus unterschiedlichen Blickwinkeln betrachten, da vielleicht auch neue Unterfragestellungen finden, die diese ursprüngliche Fragestellung, die vielleicht sehr kompliziert war, in kleinere Bausteine runterbrechen kann und so uns hilft, zu der großen Fragestellung zurückzukommen. Und das ist natürlich das, was Teamwork so wirklich, wirklich bereichernd macht. Exzellenz ist was verschiedene Aspekte hat aus meiner Sicht. Einmal natürlich, dass das, woran man vielleicht als erstes denkt in der Forschung, also dass man wirklich an Themen arbeitet, die die Weltspitze der Forschung interessiert und man seine Beiträge dazu liefert, um in den Fragestellungen, die uns interessieren, weiterzukommen und die Grenzen dessen, was man versteht, vielleicht ein klein bisschen weiter zu schieben, und das natürlich in Kooperation mit einem Team, mit meiner Forschungsgruppe hier, mit den internationalen Kollegen. Aber Forschung ist nicht alles. Also genauso ist Exzellenz aus meiner Sicht Teil der Lehre. Und in Bonn haben wir ein unglaubliches Glück, unheimlich begeisterungsfähige und motivierte Studierende hier in der Mathematik zu haben. Ja genau, also es gibt eine unglaubliche Wechselwirkung zwischen Forschung und Lehre schon im Studium. Also schon die wirklich Anfänger-Lehrveranstaltungen werden von Professoren gehalten, die mit diversen Preisen ausgezeichnet sind und die dann von den Anfängen, wo man die Sprache der Mathematik lernt, bis hin zu aktuellster Forschung führen. Und ich selbst habe ja in Bonn studiert und ich selbst habe unglaublich davon profitiert, solche Mentoren im Studium zu haben, die einen an die aktuelle Forschung wirklich herangeführt haben. Also meine Forschung ist ganz zentral geprägt von Transdisziplinarität. Schon alleine die Fragestellung, die ich ja beschrieben habe, also in den inversen Problemen, ob man durch indirekte Messungen die
ja aus der Medizin oder den Naturwissenschaften motiviert sind, Rückschlüsse auf ein System gewinnen kann, ist eine Frage, die aus den Naturwissenschaften kommt. Die Frage zu den Mikrostrukturen in den Materialien ist eine Frage, die aus den Ingenieurwissenschaften kommt. Und insofern ist Transdisziplinarität schon eine Fragestellung für mich zentral, aber dann natürlich auch in Veranstaltungen wie Konferenzen, die häufig transdisziplinär sind, dass die gemeinsam mit Mathematikern, Ingenieuren, Physikern vielleicht stattfinden und da eine gemeinsame Sprache gefunden wird und gemeinsam an Fragestellungen diskutiert wird und dann bis hin zu Forschungsarbeiten. Also wir haben beispielsweise gerade eine Arbeit mit einem Ingenieur von der ETH Zürich, die wirklich kombiniert mathematische Ideen und Simulationen aus den Ingenieurwissenschaften, die für unsere Resultate von zentraler Bedeutung sind. Und insofern ist Transdisziplinarität für mich ein ganz, ganz wichtiger und sehr, sehr bereichernder Aspekt.